will spielen! Los! Auf das Feuer! Sofort! Mann, Alter! Ich will eine Tournament spielen! Los! You win. Starte das verdammte Spiel! Starte das Spiel, du Hurensohn des Verkehrs! Ich sag's nicht noch einmal! Los! Auf den Weg! Ach! Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will Henry, ich will spielen! Schnell Start! Jetzt geht's los! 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 Spielen! Du Wichser! Spielen! Spielen! Es lädt! Es lädt! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den What? Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los! Positiv. Es geht los! Es geht los! Ah, du Hurensohn! Nimm das! Friss das! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Los, los! Friss das! Friss meine Geschweiße! Scheiße! Du Hurensohn! Ich werd dich umbringen! What? Ja, ich drück auf Feuer! Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. Wow. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Wo ist der? Wo ist der? So, ich brauche keine Hilfe und Support. Ich brauche keine Hilfe. Ich brauche keine Hilfe. So, der H-Knopf als Enterknopf ist. So, gut, so. So, jetzt mache ich euch voll fertig. Genau! Er geht nicht! Okay, ich werde euch fertig machen. Ich werde euch einfach fertig machen. Ah, friss das, du Hurensohn! Ich werde dich fertig machen! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Ja! Ich werde euch alle töten! Ja! Friss das, du Hurensohn! Ich werde dich machen! Ich werde dich einfach abknallen! Mit der Assault Rifle werde ich dich einfach abknallen! Oh, welcher Hurensohn schießt auf mich? Irgendein Hurensohn schießt auf mich! Nein! Nicht tun! Das wird das doch machen! Nein! Nicht tun! Das wird You Ich will win. eine Tournament spielen! Los! Starte das verdammte Spiel! What? Starte das Spiel, du Hurensohn des Verkehrs! Ich sag's nicht noch einmal! Los! Auf den Weg!
Jetzt geht's los! Spielen! Du Wichser! Spielen! Ein Ritter, der will spielen! Es lädt! Es lädt! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss meine Kontrolle warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los, ja? Es geht los! Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Wo ist der? Wo ist der?